Servus, Mosche. Ich wünsche euch einen besonders schönen Montag heute. Endlich, der Frühling ist voll da. Habt ihr schon gegrillt? Oh, ich hab schon ein paar Mal gerochen. Das hält mir ja nicht auf, den Grillgeruch. Das macht einen ganz verrückt. Ich gehe jetzt am Wochenende auch in den Garten und schmeiß den Grill an und dazu ein schön Bämbelchen. Und später lasse ich mir die Sonne auf den Bauch brutzeln. Hey, das wird schön. Und am Freitag geht's los mit der Dippemess. Bei dem Wetter ist es auch super. Ich bin gleich da, wenn fast gestochen wird. Wenn er auch vorbeikommt, da sehen wir uns vielleicht. Ich freue mich drauf. Also, und jetzt die paar Tage, die schaffen wir auch noch. Kopf hoch. Jetzt noch ein kleiner Witz für die Woche. Auf der Cap geht so ein bullischer Catcher durch die Leute und sagt, wer es schafft, diese Zitrone, die ich jetzt zerquetsche, bis nichts mehr rauskommt, noch zu quetschen und einen Tropfen herauszubekommen, bekommt von mir hier sofort 500 Euro. Meldet sich so ein kleiner, schmächtiger Frankfurter Mann. Der wird sofort auf die Bienen gebeten, gell? Und da fängt er an, die Zitronen zu bearbeiten und zu quetschen. Und tatsächlich, der kriegt noch 2 Tropfen raus. Der Catcher ist total verblüfft und irritiert und sagt zu dem schmächtigen Menschen, ei Donnerwetter, wie haben Sie das gemacht? Was sind Sie von Beruf? Sagt schmächtige Menschen, ich bin Finanzbeamter. Ja, so geht's. Also, bleibt gut drauf und vor allem sauber. Wir hören uns nächste Woche wieder. Macht's gut. Tschö.